Saluti und willkommen zu einem neuen Video von mir. Heute weiss ich noch nicht genau, was es gibt, weil ich muss jetzt zuerst geschwind auf Instagram schauen, was ihr abgestimmt habt. 51% sind fürs Fötele und 49% fürs Schminken. Okay, ich hätte nicht gedacht, dass das so knapp ausfällt. Ich schaue mal, wie viele für was sind. Also 18 sind für Fötele und 17 für Schminken. Okay, es wird ein Fötele, aber vielleicht gibt es ein Special am 24. Maybe. Lasst euch überraschen. Mache ich mich doch mal als Fötele. Um das Video zu machen, muss ich zuerst geschwind auf den YouTube-Kanal von Storyflow, ich verlinke den euch unten in der Infobox, um zu wissen, was sie auf ihrer Liste hatten, um nachher die Foto-Challenge zu machen. Und ich gebe mir, sie haben sich auch eine Stunde Zeit gegeben und ich gebe mir auch eine Stunde Zeit. Mal schauen. Schauen wir mal uns das Video an von Storyflow. Hallo zusammen und willkommen zum 12. Türli, und zwar mit dieser Challenge. Wir haben euch hier irgendjemand eine Liste zusammengestellt. Tun wir das noch füttern. Es ist jetzt 2:45 und ich gebe mir jetzt eine Stunde Zeit, um 3:45 sitze ich wieder daher und schaue mir die Fotos an. Mal schauen, was da für Motiv hat. Winteranfang, Kälte, Wärmegedanken, Zusammenkommen, Weihnachtsgeschichten, Weihnachtsdeko, Weihnachtsstress und weihnachtliche Leckereien. Okay. Für die einen habe ich jetzt schon Ideen, aber ich finde es noch recht schwierig. Ich setze mir die Challenge, dass ich nicht voraus darf, also nur bei mir daheim, also auf dem Balkon darf ich auch. Und ich darf Sachen umstellen oder herstellen. Mal schauen. Let's go! Ich bin jetzt da unten im Zimmer von Mami und Vati, weil da unten sind Gutzli. Und wir haben auf dieser Challenge ist drauf. Ach, ich habe mir übrigens einen Timer gestellt. Weihnachtliche Leckereien. Und ich habe gedacht, Gutzli macht sich da ganz gut. Und ich probiere jetzt mal das Föteli zu machen. Ich glaube, ich habe ein gutes Bild. Next. Wir haben hier vor dem Eingang einen mega schönen Kranz mit einer schönen Weihnachtsdeko. Aber weil ich mir ja die Challenge gesetzt habe, dass ich nicht rausgehe, probiere ich jetzt das von da rein zu föteln. Mal schauen, ob ich das anbringe. Ich glaube, ich habe ein Bild. Da habe ich etwas zum Thema Weihnachtsgeschichte. Ich muss es nur zuerst befreien, dass man es auch sieht, weil sonst geht Ellie immer dran. Dann zum Thema Wärme, dann kann ich auch noch eine Idee gehabt. Ich zeige euch noch das Bild. Ich glaube, das mit dem Wärmetanken ist sehr gut gekommen, das Bild. Muss mal schauen, was ich sonst noch auf dieser Liste habe. Winteranfang, Kälte, zusammenkommen. Ui, das ist schwierig. Meine Family ist nicht daheim. Weihnachtsgeschichte habe ich, Weihnachtsdeko habe ich, Weihnachtsstress. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay, die Hälfte habe ich. Ich schaue, ob ich da draussen etwas finde zum Thema Winteranfang. Oder Kälte. Weihnachtsstress habe ich jetzt auch noch eine Idee, aber zusammenkommen irgendwie noch nicht. Aber ich mache jetzt mal Weihnachtsstress. Oh, was ist mit dem Fokus los? Okay. Ich habe jetzt noch eine coole Idee für zum... Scheisse, man sieht es im Hintergrund, was ich vorher gemacht habe. Ich habe jetzt noch eine coole Idee für zusammenkommen. Hat nicht in dem Sinne mit Menschen zu tun, aber ich probiere jetzt mal etwas und ja, ich sehe es dann am Schluss. So, ich räume jetzt da noch schnell wieder auf und nachher zeige ich euch die Bilder, was ich gemacht habe. Ich bin selber gespannt, was ich bei welcher Ding gemacht habe. Ich habe jetzt gar noch eine Idee gehabt zum Thema Kälte. So, ich habe jetzt da die Kamera und die Speicherkarte und schauen wir doch die Bilder mal zusammen an. Mal schauen, wie sie rausgekommen sind. Das wären jetzt gewesen, die acht Bilder, und ich finde, ich habe es eigentlich sehr gut gemacht. Am besten gefällt mir, glaube ich, das mit dem Wärmetanken. Ich finde, das habe ich sehr originell umgesetzt. Schreibt mal in die Kommentare, welches das euch am besten gefallen hat, welches Bild oder welches Foto ich am besten umgesetzt habe. Dann geht unbedingt noch bei Storyflow vorbei. Sie haben jetzt über den ganzen Advent jeden Tag ein Video gemacht. Also sie haben einen Storyflow Adventskalender gehabt, oder immer noch. Kann man jetzt in den Weihnachtstagen nochmal schauen. Es sind recht spannende Videos darunter. Bei den meisten Giveaways kann man, glaube ich, nicht mitmachen, aber ich finde auch, die Videos kann man sehr gut anschauen. Sie sind sehr informativ und witzig. Wenn euch das Video gefallen hat, gebt ihm doch einen Daumen nach oben. Würde mich mega freuen. Und dann sehen wir uns vielleicht schon bald wieder. Bis zum nächsten Mal. Tschüss! Du bist auch weihnachtliche Leckereien, gell?